Lesungen für die Seele Wilhelm Busch Wie schad, dass ich kein Pfaffe bin, Das wäre so mein Fach. Ich bummelte durchs Leben hin Und dächt nicht weiter nach. Mich plagt nicht das Grübelns Qual, Der dumme Seelenzwist. Ich wüsste ein für allemal, Was an der Sache ist. Und weil mich dann kein Teufel stört, So schlief ich recht gesund. Wär wohlgenährt und hochverehrt Und würde kugelrund. Käm dann die böse Fastenzeit, So wär ich fest dabei, Bis ich mich elend abkasteit Mit Lachs und Hühnerei. Und dich, du süßes Mägdelein, Das gern zur Beichte geht, Dich nehme ich dann so ganz allein, Gehör ich ins Gebet. So ist es ein ajustiertes Mal.